Wie viel brauche ich, um jetzt da können? Da, du gehst jetzt bitte da hin, das gerade erkunden. Dann schauen wir den Planet, das System mal an. Ja, halt mich jetzt auch nicht von den Socken, hä? Aber ist okay. Gang da noch einisch da rauf. Nein, wir sind nicht da, wir sind da. Genau, da leben wir ja. Was kann ich da bauen? Ah, der Planet ist gar noch nicht kolonisiert. Wow, das dauert ja noch Ewigkeiten. Das dauert ja noch 3 Jahre, bis der kolonisiert ist. Ja, das ist im Fall mega krass. Und meine ist jetzt fangen, ja, aha, genau. Ja, aber wenn das so Ewigkeiten dauert. Müssen wir fast ein zweites Kolonialschiff bauen und ein drittes und einfach jeden Planet kolonisieren, den man hat. Genau. Ja, darum ist mein Schiff auf dem Weg zum zweiten. Oh, Ja, aber wir sind einfach nicht Geld in sich da. Aber ja. Ich glaube, da musst du näher, was es hat. Ja. Ich brauche jetzt Gefühl. Weltraumhandelsunternehmen, wer interessiert das? Ah, ich mache mal DNA-Mapping, das klingt gut. Oh, schon wieder ein Dann ist Anomalie gefunden. Sehr schön. Die Oberfläche der Welt ist stark vernarbt. Ja, erforscht das, das ist okay. So, kann ich jetzt endlich. Habe ich meine 150? Noch nicht ganz, aber bald. Ah, ich muss mehr Einfluss generieren. Wie komme ich zu mehr Einfluss? Dem Fingieren von Ansprüchen, Bau von Außenposten und dem Umgang von Fraktionen jetzt Ja, egal. Also, gib mir da das und bau jetzt du das. Und dann bauen wir halt jetzt wirklich noch so ein Kolonialschiff. Ja, mach da, ist gut. Und jetzt sind wir da gleich zu achten hoch drin, verdammt. Also. Flottenwehr, Ziel angreifen, Orbital, Flotte halbieren. Ah, sehr schön. Ist doch gegangen. Wonderful. Fight for right. So. To party! Genau, das ist das nächste. Party! Ja, wir machen da noch ein paar andere. So. Gut, also wir haben jetzt meine Fight for Right Korvettenflotte und meine Party Korvettenflotte. Und jetzt werde ich eine davon in System den survey anderen Orbit complete. Aber überschicken. wär's nicht cooler, du wirst deine Flotte in die benennen wie Killing in the Name of. Ah, das kommt dann noch, wenn es dann richtig, richtig hart zur Sache geht. Oder Bullet in your head. Ja, genau, du hast aber schon recht, ja. Die ganze Rage-Geschichten so erforscht das. Ah, da habe ich ja schon gedrückt. Ich müsste zu mehr Einfluss kommen. Ja, Wie Einfluss machst du ist immer noch ein bisschen Knebe. Wieso kann ich dich jetzt nicht mehr killen da? Aha, doch, so geht das. Okay. Flotte auflösen, ja. Dann ist. Da haben wir. Da. Jemand hat vor ungefähr 5000 Jahren aus dem Euro mit einem Bergbaulaser einen ausgedehnten Text. Baut einen Handelsknoten innerhalb der Reichweite. Faszinierend. Es ist ein Handelsknoten. Da hat's noch. Ein Handelsknoten baust du in einer Ui, wie ist der Planet? In der Sternenbasis. Okay, ich werde dich einfach mal da über schicken. Und du müsstest mir da jetzt anfangen, Zeugs abgrasen. Und zwar möchte ich gern das haben. Geht nicht. Aufwerten, verbessern. Oh, 200 und 360. Uiuiui. Und 360, was ist das genau? Grünes Zeug. Gibt's Äpfel. da nicht. Nein. Ah, 360 Minuten 200. Jetzt muss ich irgendwie zu mehr Legierung kommen langsam. Irgendwie muss das laufen. Boah, Komm mit mal. Brauchst du so viel Legierung? Was machst du? Ich will die Handelsbasis eröffnen. Was willst du mit der? Hä, also du. Aha, du musst deine Sternenbasis aufwerten. Ja. Also ich möchte gerne. Vielleicht musst du auch "bitte" sagen. Bitte! Nein, es hat nicht. Tada! Ja, das braucht Legierung, ja. Was hast du mit der Legierung gemacht, so eine grosse Flotte bauen? Nein, ich baue überall Sternenbasis her und baue das Zeug aus. Du kannst aber nur limitiert Sternenbasis bauen, gell? Das ist irgendwo oben. Oben in der Mitte Sternenbasiskapazität. Ich habe nur drei insgesamt. Also musst du weise überlegen, wo du eine baust. Aha. Ah, das ist, wenn ich aufwerte nachher. Ist das Yep. die Sternenbasis? Richtig. Construction complete. Ja, aber ich baue nicht Sternenbasis, ich baue das andere, das ist das Einfluss ausweitete Ding. Kostet ja immer 150. Ja. Ja, danke. Boah, sind die so am Expandieren, ist ja krass. Macht mir Angst. Du nicht? Ich bin voll friedliebend. Ja, ich auch. Aber also in meinem Einfluss sind 1, 2, 3, 4, 5, 6 Systeme. Das siebte kommt gerade. Was? Sieben Systeme hast du schon? Du bist aber wirklich Du hast sieben Systeme kolonisiert. Und er mit. Nicht kolonisiert! Nein, nicht. Einfach die Aussenposten und nachher die Dinge, die Punkte eingenommen. Krass. Ja. Also gut, die habe ich. Nein, ja, erst vier. Ich habe vier. Ja, was? Mache ich etwas falsch? Nein, du. Ich weiß es nicht. Also ich liebe so Games. Wie ist denn das, deine Reichsausbreitung? Wie sieht die aus jetzt? Welches ist die Reichsausbreitung? Da die- 43 von 52. Was? Die machen nichts, die Dinge geben nicht mehr. Im Fall. Mal, Also es ist doch jedenfalls bei mir nicht. von Systemen gibt vier Systeme plus vier gibt mir. Wenn du drauf fährst. Also pro System gibt es einen Punkt dazu. Von 6 Systemen plus 6. Zwei Kolonien plus 10, 31 von Bewohnern und 12 District. Aha, gut, das ist ja wenig Bewohner. Ja, ich habe nichts dafür, es geht nicht so schnell. Ah, jetzt geht es plötzlich schneller. Jetzt Ja, habe ich schon einen bekommen. Jetzt überleg mal, wenn all deine Planeten irgendwie voll ausgewachsen sind. Ah, naja. Ja, den kann ich jetzt wieder abreißen. Ich wollte jetzt wachsen und nicht später. Ah, okay. Da sind wir irgendwelche Sachen am Entdecken. All meine zwei Planeten, Mensch. Okay. Also ich weiß nicht, keine Ahnung. Ich spiele das das erste Mal. Du, sehen wir mal. Nein, ich meine, grundsätzlich bin ich auch für eine schnelle Expansion. Teilchenstabilisatoren, ah, das kann ich gar noch nicht. Mein Ah. Gouverneur ist im Fall so ein geiler Sieg. Zum Glück heisst er Pink Power. Ist da Stufe 3, ist das ein Sieg einfach alles. Ja, warte, das ist ein Scheiß. Was willst du da? Da geht's ja gar nicht. Dann mach das. Unfall und. Ah, schon wieder? Ich finde eine Anomalie nach der anderen her. Ja, aber jetzt habe ich das Einflussproblem, habe ich schon, und auf Einfluss kommt man nicht so ring. Hä? Ja. Ja. Einfluss ist also schon ein ziemlich grosses Problem. Wird sich nie gross ändern. Du kommst vielleicht noch ein, zwei Punkte dazu über, wenn es die politischen Fraktionen gibt. Construction complete. Sofern sie Also ich habe zufriedenstellst. plus 3. Ich habe plus 3. Ich auch. Leider. Plus 3 ist, glaube ich, Standard. Und es gibt kein Gebäude oder so, das ich. Es gibt Technologien, die das erweitert und plus die politischen Fraktionen. Okay. Halt, was ist jetzt da gekommen? Meine Kolonie ist jetzt rausgekommen aus dem Kolonie-Ding. Ah, meine geht noch einen Moment. Harmonie, Diplomatie, ich glaube, ich muss mal das nehmen. Dass ich mehr Einfluss bekomme, brauche ich aber etwas anderes wahrscheinlich. Ah, Kolonieentwicklungsgeschwindigkeit um 25% erhöht. Wow. Nein, ich müsste glaube schon da. Nein, das sind nur Einfluss. Ah! Nein, das bringt mir nichts. Ah, komm, ich mach das. Dann haben wir etwas gemacht. Und wo ist eigentlich mein Kolonieschiff? Ah, das kommt erst. Wie kann ich mich da verbessern, indem dass ich, aber da fehlt mir noch zu viel. Freischalten. Und die Handelsroute zu Beginn. Handelsrouten müssen eine Verbindung zu ihrer Handelshauptstadt haben. Ja, das ist eben das. Und jetzt brauchst du auch verdammt viel von dem Einfluss für die Sternenbasis abzudaten. Und von denen gibt es wirklich nur drei. Und es gibt keine Möglichkeit, die irgendwie zu erhöhen. Hä? Doch, kannst du einfach darüber ausbauen. Und Tradition und Ding. Ah ja, Construction complete. Sehr schön. Dann kannst ja du jetzt hier einfach weitermachen. Das ist doch schon mal gut. Wo bist du jetzt unterwegs? Und was bist du am machen? Erkunden. Construction complete. Okay. Du bist da am Erkunden. Ah, das dauert aber noch ein Zeitchen, bis du da alles erkundet hast. Wo denn? Ah, da. Oh. Sozialforschung. Das wäre ein sehr sozialforschender Planet, ein sehr sozialforschendes System da. Nice. Okay. Wir gehen da runter. Da hinten hätte ich zwar schon noch gern auch aufgedeckt, aber das muss ja nicht gerade jetzt sein. So, oh, und was muss ich da? Erfordert Technologie Teilchenstabilisatoren. Und wie sehe ich, wie ich zu denen komme? Hat es da irgendeinen Forschungsbaum oder etwas? Nein, es gibt aber keinen Forschungsbaum, es ist immer random, was kommt. Aha. Ja, verdammt, und wann komme ich denn zu meiner Teilchenforschung? Irgendeinisch, denn in den nächsten 2000 Jahren. Okay, dann halt. Nein, 2000 Jahre ist Endgame, Crisis schon lange vorbei und du bist vernichtet. Und dein Imperium zu Asche verfallen. Ja, also ob mein Imperium dann vernichtet wird, sie bezweifle. Ich nicht. Muss ich einen Aussenposten haben für eine Kolonie? Ja, sag ja. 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 Ich könnte eigentlich noch ein Forschungsschiff brauchen. Also ich bin drei unterwegs und die sind permanent im Einsatz. Ich werde einfach. Ah, ein Wurmloch. Flieg mal drei. Soll ich mal reinfliegen? Hey, ich würde schon. Ja, eh. Ja, gell, das wäre schon nützlich, oder? Selber gespannt, was passiert. Nein, es war nur so eine Mitteilung gewesen. Ich kann dort nichts machen. Da, zeig, was können wir da noch erschliessen? Da haben wir jetzt alles. Alles mein! Colonization in progress. Yeah, Planet 3 in Colonization. Ich bin auf dem Weg, aber es geht noch so. Tch, Noob. Ja, ich kann Jetzt müssen wir da schnell schauen. Ja, gehen wir da zuerst rauf, oder gehen wir? Ja, komm, wir gehen zuerst rauf. Das hat auch Handelswert, aber kein brauchbarer Planet. Wo sehe ich. Wo ist jetzt da mein. Ah, da! Nein! Da, du gehst bitte da hin. So, Ich finde es echt faszinierend, wie du pausenlos plappern kannst. Wieso habe ich da ein Forschungsschiff und nichts am. Ah, das habe ich ja erst jetzt gebaut. Darum ist es nicht am. Ah, sehr gut, okay. Dann fliegt da. Ah, ich muss noch einen Wissenschaftler haben, natürlich. Ah, natürlich nicht so weit gedacht. Wer nehmen wir? Der mit der Anomaly found. Staatskunst finde ich super. Sehr schön, sehr schön. Also jetzt brauche ich da das Forschungsschiff. Hallo, da. Bum, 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 bum. Welchen ist jetzt das gewesen? Der Torbavaras. Nein, ja gut, mal, ich tue dich da gerade umbenennen. Da haben wir den richtig drin. So. Wunderbar. Jetzt kannst du das noch erkunden. Was haben wir denn? Mein Konstruktionsschiff ist irgendwie gerade nicht tätig. Was mache ich denn jetzt mit dem? Ja, was? Jetzt hast du vorher reklamiert, du brauchst zwei. Ja, ich bräuchte auch zwei. Eins im Norden und eins im Süden. Gibt es Aber in ich einer habe- Galaxie Nord und Süd? Das weiß ich nicht. Was gibt's denn in einer Galaxie? Aber weißt du was, die viel die wesentlichere Frage? Warum spielen wir nicht Nord und Süd? Ja, da kann Das habe ich gehasst, das Game. Ah, das ist so cool gewesen. ich Nein, gar nicht. Wo, mit der Kanone alles wegballern. Heute auch nicht mehr Game. Exotische Gase entdecken. Das kannst du, glaube ich, eh noch das Zweite. Gibt ja nur Nord und Süd. Das, ja. Macht eigentlich auch Sinn. Unerforschtes natürliches Wurmloch. Ich wollte es mal erforschen zuerst. Ja, flieg mal rein. Oder flieg einfach rein. Also, Traust du nicht, traust du nicht. ich finde einfach, es sieht geil aus. Es sieht einfach wirklich geil aus. Wow. Also ich gehe dir das schon noch erforschen, da kannst du Gift drauf nehmen. Das lasse ich nicht. Also, wenn man einen Bereich bei den Traditionen erforscht, dann kann man zusätzliche Vorteile freischalten. Ah, bei der Forschung bin ich momentan noch nicht so weit. Das muss ich noch. Hey, gell, 150 Einfluss brauchst du, dass du so einen Aussenposten kannst machen. Habe ich das richtig im Kopf? Was macht ihr eigentlich da? Ah, die sind bald kolonialisiert, koloniert, kolonial, eben ja. Ist gut. Was kann ich euch für einen Befehl geben da? Vorausfliegen. Ja, okay. Aber gell, ich habe nie eine Gesamtübersicht, wie viele Leute, dass ich, also wie viel, dass ich ausgebe und so, das habe ich nie. Meine Ausgaben, so Gesamtausgaben habe ich irgendwie. Union-Kartenmodus, Reich, Diplomatie, Meinung. Was? Die Leute haben da noch eine Meinung? Sicher nicht. Gut, solange es blau ist, heisst das hoffentlich etwas Gutes. Kann ich das wieder ausschalten? Nein. Es ist schon noch cool, wie die ganzen Verbesserungen, die kannst freischalten, sind immer so ein bisschen an deine Zivilisationsperks gebunden. Also es ist recht individual ausgerichtet, was du da wählst. Das Spiel ist mega komplex. Für das verstehe ich es noch zu wenig, aber ja, es ist ziemlich komplex. Ja, also das würde ich auch mal behaupten. Wo ist Packen wir einfach mal. Also du bist dort noch am Fliegen und du bist erst dort. Oh mein Gott. Tut sich eigentlich irgendjemand noch... Was? Sorry, jetzt haben wir irgendwie miteinander geredet und ich habe gar nicht verstanden. Ich sollte schon lange das Schiff. Ja, ich ja, eben auch Ein langsam. Schiff mal. Schaut sich das noch irgendjemand an, was wir da machen? Nein, ich glaube nicht. Das ist aber mega nicht spannend. Ja, das glaube ich eben auch. Also das Gelaber ist spannend, aber die meisten haben Dass du hergehst und dort hergehst und so. Und dann siehst du so ein paar Strichli und Flecken auf dem Bildschirm. System survey complete. Ich denke, es kommt schon gut. Nein, das Game finde ich. Also das Game ist recht spannend, es ist einfach wow, also bis du da rauskommst. Ja, aber jetzt müssen, ich hätte ja ganz am Anfang schon nicht mitbekommen und gesagt, jetzt müssen wir einfach ein, zwei eben spielen Genau. und dann geht es ja viel schneller, weißt du, was ich meine? Wir spielen noch gerne auf langsam und ehrlich gesagt, ist okay für mich. Ja, für mich gerade auch, ich bin ziemlich viel Zeugs am Lesen. Ich habe zum Beispiel vorhin herausgefunden, dass so bei einem Ding kannst du auswählen, ich kann auswählen, ich habe einen extrem mega krassen, seltenen Computer gefunden. Dann ich konnte auswählen, was ich wollte, und ich konnte einfach stehen und dann hat mir das 200 von diesen Einfluss, 250 von diesen Einflusspunkten angegeben. Wie heisst das? Ja. Ja, das habe ich super gefunden. Er hat sich auseinander, hat irgendwelche Legierungen bekommen, hat einfach drei Optionen gehabt mit drei verschiedenen Resultaten. Habe ich gerade erst herausgefunden. So, dort. Ich würde dich da gerne kolonisieren, komm. Kolonisier das Zeug, geht nicht. Wie weit bist du eigentlich? Ah, ich hasse bald, ich hasse bald. Wirklich? Willst du mich fertig machen? Ich bin bald ein Construction Planet complete. am fertig kolonisieren. Ja, aber es dauert. mir geht's auch nicht mehr lang. Hey, ich finde eine Anomalie nach dem anderen. Amolani. Da bist du sehr anomalisch. Ja, schon. Ja, voll anormal ist das irgendwie. Wo bist du? Wieso bist du da? Wieso fliegst du nicht da hin? Und wieso tust du das nicht erkunden? Ah, wahrscheinlich. Ah, okay. Du bist dort, du bist dort, Du bist dort. Aber wieso bist du? Oh, wachset mal, hey. Ich habe vier freie Jobs und die wachsen einfach nicht, die Penner. Poppet mehr! Ah, jetzt ist es unterwegs. Aha, okay. Wo sieht man das Wachstum? Das Wachstum von Bevölkerung. Pro Planet. Auf deinem Planet? Ja, wo denn? Ja, in der Kolonie, oben rechts, gerade oben der aktuellen Bevölkerung. Man, in der Stabilität gesehen ist jetzt. Das ist Stabilität. Keine Ahnung, ich weiß es einfach nicht. Warte, warte. Scheiße, Ich weiß auch nicht. Hey, aber ich sehe, ich habe ja da einen Platz für ein Gebäude bekommen. Geil, okay, was Ah, da, wenn du auf die Bevölkerung gehst, Ritter Bevölkerung unten. Demografie. Also ich habe das Wachstum von plus 3,75 pro Monat. Mein Gott, die sollen sich ein bisschen mehr reproduzieren, die Penner. Ich habe da gerade das Wurmloch gefunden. Jetzt habe ich keine Ahnung wo, aber ich weiß Es geht sicher zum Game Rocker. Los, fliegen mal durch. Ja, genau. Und dann haut euch die Flotte um die Ohren. Colony established. Ja, meine Kolonie ist ausgewachsen. Juhu, ich habe den zweiten Planet. Ich auch. Und ich bin jetzt gerade am Schauen, was ich dort denn eigentlich mache. Ja, gleichfalls. Gar nicht. Gar nicht. Ja. Jetzt musst du warten, bis es mal Bevölkerung gibt. Ich glaub's nicht. Und wo hast du gesagt? Wo war? Ah, da, Bevölkerung. Ist gut, ja. Grundwachstum 3, das ist glaub, gar nicht so schlecht, oder? Schon wieder ein. Ach, Mann! Erforscht das Zeug. Ja, ist gut, egal. Aber das habe ich nicht ganz begriffen. Jetzt habe ich zwei Bevölkerung. Verlassener Vergnügungspark. Und kann ich die jetzt irgendwo zulösen? Ja, die tun sich automatisch in die offenen Jobs einweisen. Aber ich habe gar keine Jobs, oder sie, wo sehe ich für Jobs? Mach mal dass dein Hauptgebäude, dein Startgebäude. Let me watch. Der Gebäude, umgebaute Schiffsunterkunft, die hat ja schon bereits Jobs, und zwar zwei. Zwei Jobs für die ersten zwei Bevölkerungen. Und die generieren bei mir 10 Dienstleistungen und 2, was ist das, Sicherheit? Was, wo bist du jetzt gewesen? In der Reichshauptstadt? Das heisst, ich muss gar keine Distrikte und so ausbauen im Moment, oder? Sehe ich das richtig? Im Moment hast du nichts frei. Im Moment sind zwei Bevölkerungen sind bei deinem Startgebäude bereits schon beschäftigt. Wenn jetzt einer dazukommt, dann wirst du deinen ersten Distrikt bauen müssen, weil dein erste oder dein zweite neue Gebäude wird erst bei 5 Bevölkerung freigeschaltet. Ja. Alles klar? Nein. Simon, erklär's ihm. Du hast ja. Bitte. Bist auf einer Stadt. Wieso eigentlich? Ah, ja, bitte. Weil ich schon den ganzen Abend noch erklären bin, du kannst auch mal. Bitte. Ich habe keine Ahnung, was es redet. Ich auch nicht, um was geht's eigentlich? Wo sind die Zombies? Ja, wo ich Kalaschnikow, gib mir einen Kalaschnikow und alles ist gut. Gang auf die Hauptstadt. Oder gang auf die Kolonie, ist gäbiger. Wo du hast. Ja, Und du hast, okay, du hast eine aktuelle Bevölkerung ja 2. Und wenn du jetzt dein erste Gebäude anschaust, die heisst umgebaute Schiffsunterkunft. Die sollte man übrigens wahrscheinlich jetzt um. Aha, kannst du erst mit 10. Hä? Und die gibt schon bereits Jobs. Also du hast unten dran Jobs, das Männchen oben mit die verfügbaren Jobs 0, Jobs für Spezialisten, Kolonist 2. Jetzt haben wir einfach zwei Kolonisten-Jobs. Ja. Ja. Ich Aber habe zwei Wohnungen für wieso? Bevölkerung. Ich check nicht, wieso ich jetzt gerade kein Distrikt kann bauen. Ah, weil ich zu wenig Bevölkerung habe. Ist gut, dann das check. Mir fehlt einfach Geld wie am Ohren. Also rot. Mir Ja. fehlt nur Einfluss. Mir Ja, fehlt das kann ich unterdessen können ercheaten. Was Erz meinst du, Rot? Ja, Mineralien. Wieso das? Was brauchst du für Mineralien? Zum Zeug kaufen halt. Wie viel Plus hast 35. du? 35 und du hast zu wenig Mineralien. Was baust du denn die ganze Zeit? Ja, Zeug halt. Ja, was für Zeug? Abbauding. Kostet ja alles. Es kostet ja alles. Es kostet einfach alles. Hallo, ich habe 1500 Erz vorig. Was? Gib mir! Ich weiß nicht, wo ich das investieren soll. Also ich kann das Zeug auch gar nicht brauchen. Ich habe so viel Zeugs, ich kann das gar nicht brauchen. Also, wir reden von den Mineralien vom zweiten. Vom Ja. Brauchst du für jede, ja, für alles, was du baust, brauchst du das. Ja. Aber was baust denn du so viel? Abbauding. Ja. Stationen, Also Bergbaustationen, das baust du ja mit einem nicht wahnsinnig viel. Und dann? Was nicht wahnsinnig viel. Ja, mit einem Konstruktionsschiff baust du alle paar Minuten mal Berg... Konstruktionsschiff. Ich habe ja gesagt, bauen nicht zwei. Wieso nicht? Also ich brauche im Fall die öfters. Ja, genau jetzt, weil du... Ja, ist ja wurscht. Dann hat sich die Frage erledigt. Ja, ist gut. Weitermachen. Also ich will viel bauen. Ja. Jetzt siehst du jetzt eine Bergbaustation für 400, damit ich zu 6 mehr komme. Und Forschungsstation für 100. Ja, aber wie viel System hast du jetzt? Ich habe 1, 2, 3, 4, 5. Was, wo dir gehören? Ja. Ich habe 8 Systeme, What 13 the Distrikte, 3 Kolonien und 34 Bewohner. Und ja. Es werden immer mehr. Okay. Okay. Kann ich mal mein Partyschiff einfach da so rausschicken, dass er da nochmal geht, drüber schauen, was dort so läuft? Nein, kann ich nicht. Hä? Dein Partyschiff. Ja, ich habe ein Partyschiff, aber ich kann das nur im erforschten Gebiet ausschicken. Hä? Ich kann das nicht einfach ins Blaue oder ins Nichts rausschicken. Hä? Ich habe keine Ahnung, was ein Partyschiff ist. Ja, meine Armee. Nee. Meine Armee, jawohl. Die würde ich gern zu dir rausschicken. Oder zum Simon über, dass ich mal dort kann aufräumen kann. Aber ich kann ja gar nicht. Ist ja gar nicht möglich. Ich gehe jetzt mal Schiff. Echt. Ja, ich warte jetzt noch schnell, bis meine zwei Forschungsschiffe fertig geforscht haben. Aha. Schon wieder habe ich eine Anomalie gefunden. Hey, drei durch. Ja, wird alles erforscht. Ah, das wäre eigentlich auch noch ein schöner Planet da, ein schönes System. Aber auch da hat es wieder kein gefrorene Welt. Das ist nichts. Karge Welt ist einfach nichts. Giftige Welt, noch nichts. Was? Geschmacklose Welt? Ah, nein, geschmolzene Welt. Construction complete. Wie lange brauchst du da eigentlich noch? Ah, da haben wir die Anomalie gefunden. Darum geht das so Ewigkeiten. Aber eben, wenn du den Einfluss nicht hast, kannst du eigentlich gar nichts machen. Hä? Ja, darum frage ich mich, warum das der Simon 8 Systeme hat. Hä, wieso kann ich jetzt da nicht? Moment. So. Ich kann das nicht machen. Mist. Muss ich jetzt echt zuerst da und Ah, die müssen zusammenhängen. Die Systeme müssen zusammenhängen. Sonst kann ich da gar nicht kolonisieren. Das ist ja voll doof. Ich glaube nicht, nein. Nein, ich habe jetzt hier ein System, wo ein System dazwischen liegt, zu dem, wo ich schon, also von meinem Reich ist. Habe ich aber auch und kann trotzdem können kolonisieren. Aber ich kann da nicht einmal ein Ding bauen. Es muss innerhalb von meinen Grenzen sein, oder? Sonst kann ich ja gar nicht kolonisieren. Und für das müsste ich ja können... Da... Ah, jetzt ist es gegangen. Hä? Wieso ist es denn vorher nicht gegangen? Egal. Egal, wird einfach jetzt gemacht. Scheißegal.